Sie wissen, wir haben jetzt dann den 1. August. Es wird viel abgelaufen, viel böllert. Was ist denn da Ihre Meinung dazu? Also ich sehe jetzt nicht so ein Problem damit, solange man andere einfach nicht gefährdet. Ich denke, es ist eher das Problem mit kleinen Kindern, dass sie nicht wissen, was ist schon abgelaufen worden, wenn die toten Böller am Boden liegen, die eigentlich gar noch nicht abgegangen sind. Das ist eher das Gefahr, sonst stört es mich nicht. Ja, denken Sie, es ist ein schlechter Einfluss auf Kleinkinder, wenn sie sehen, wie andere einiges riskieren, um so einen Teil abzulassen? Oder wie sieht das aus? Nein, das denke ich nicht. Ich denke, man muss einfach immer sagen, wie gefährlich das ist, dass man sich kein Weh machen dabei, aber sonst gibt es ja auch wirklich Böller, die für kleine Kinder geeignet sind. Okay, und die historische Bedeutung dahinter, was bedeutet Ihnen das noch etwas? Oder denken Sie, das ist langsam veraltet? Oder wie sieht das aus? Ja, ich denke, da kann man darüber diskutieren. Ich denke schon, dass es veraltet ist, aber was nicht unbedingt dagegen spricht, dass man Traditionen weiterführen kann. Und wie viel wissen Sie denn um die historische Bedeutung? Es geht ja, ich meine, um was wird genau gefeiert, ist ja die Frage. Also es wird sicher die Gründung von der Schweiz gefeiert, 1291, wenn ich das richtig im Kopf habe, Rütlischwur. Was es genau mit Böll, also ich nehme an, man hat dort in die Luft geschossen mit Gewehr, um das zu feiern. Von dort kommt es vielleicht, keine Ahnung. Ich denke, von dort kommt die Tradition, ja. Ja, ich weiss jetzt ehrlich gesagt gar nicht, aber in dem Fall, Sie stört das aber nicht groß in dem Fall? Nein. Und denken Sie, man sollte hier mehr den jungen Leuten oder einfach in der Schule kommunizieren, um was es sich genau handelt, weil halt das historische Wissen drumherum langsam verschwindet? Also jetzt zum 1. August an sich? Genau. Ja, also ich denke, es gibt, also wir jetzt persönlich haben in der Schule schon noch Geschichte gehabt, was es bedeutet. Ich bin aber nicht zu Basel in die Schule gegangen, ich weiß nicht, wie viel da gemacht wird. Denken Sie, das ist kantonsbedingt, wie viel da drum unterrichtet wird? Ja, kantonsbedingt und auch schulbedingt wahrscheinlich, ja. Okay, ich danke Ihnen vielmals.